Hallo, willkommen zu Donkey Kong Country Tropical Freeze und ja, wir waren hier stehen geblieben bei Player del Kong Und wir fangen auch in diesem Part sogar mit dem Wasser, mit dieser Wasserwelt hier an, also mit dem Wasserwelt hier Und ja, Vorfreude ist garantiert, vor allem auf die Krake, ne? Ja Okay, ich glaub Dixie kann am besten schwimmen, ich weiß es grad nicht Kann Donkey Kong gut schwimmen, oder? Ich weiß es grad nicht Weil dann würde ich mal eine andere benutzen So, okay, geh weiter, Bro Ach Gott, ich bin schon auf den Boss gespannt Der ist ja nicht mal so leicht gewesen, oder? So, die kann ja diese Attacke, das ist ziemlich geil Aufpassen hier, wir gehen lieber mit dieser Attacke hier Alter, mit diesem Schwimmen, wir schwimmen so Alter, das war knapp, Bro So, pass lieber hier auf Du musst hier richtig aufpassen, das ist krass, was man hier fordert Alter, what the fuck, wieso leck das hier? Ich versteh selber nicht, Bro Lass mich, du Big Show Okay, weiter geht's Ist da links nicht was? Ah, da ging's weiter Ne? So, dann müsste man hier rund, äh, hier durchschwimmen Alter Mich hätte fast Diese, dieses Strom, dieser Strom, äh, Dingens da getroffen Ich weiß nicht, was das ist Und jetzt kommt die geile Musik, die ich einfach nur feier Ist einfach nur Epic Epic, find ich Richtig geiler Theme Von Aquatic Ambience Ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt grad ein Remix ist Doch, das ist ein Remix So, hier wär zum Beispiel jetzt der Checkpoint gewesen Aber hier gibt es ja keine Checkpoints mehr Seit neuestem Natürlich, seit dem Art Mode Und jetzt durch diese Welt Und ich bring deine Mutter Diese kleine, oh oh Alter, scheiße, ich brauch Seifenblasen Sonst kannst du mir eine blasen Komm, jetzt geht er durch Wo sind, wo sind die Seifenblasen, Mann? Ich brauch Seifenblasen Gib her So, weiter Brauchst die Banane gar nicht Ganz weiter hier schwimmen Hier wär zum Beispiel jetzt ein Puzzleteil gewesen Wir haben ja alles schon Da brauchen wir das nicht wirklich So, ich schwimmen gegen den Strom Das ist super, wenn man Dixi hat dann Die kann am besten schwimmen, finde ich Und ich kann mit dir am besten schwimmen, irgendwie Ich weiß nicht, warum Ich denk mal, das wurde extra so gemacht Dixi ist einfach der Pro Corrector Und Cranky voll der Noob Ne, Didi ist voll der Noob jetzt geworden Weil der kann ja nicht wirklich was Da ist sogar Cranky wenigstens Hat noch mehr Custom als Didi Also mehr drauf als Didi Was? Ich hab's nicht mal berührt Das war, das war Beschiss Das war Beschiss Seht ihr, sowas nennt man heutzutage Beschiss Das ist krass, was die Leute hier empfinden Für ne Scheiße Du Scheiß-Wikinger Du Fikinger, Alter Du Ficker Alter, Malte Ich hätt's im First 2 locker geschafft Wenn's nicht so unfair wäre, das Spiel Aber ist unfair Na klar Ist natürlich unfair, das Spiel Finde ich nicht korrekt von dem Spiel hier Dass es einfach unfair ist So, jetzt geh mal schnell wieder dorthin, Mann Mein Gott So schwer war's ja nicht mal bis dorthin Ist alles kein Problem Ist nur nervig, bis dorthin wieder zu spielen Da muss ich erstmal wieder alles bisschen spielen Gut, hier ist ungefähr die Hälfte schon Aber hier sind wir nicht Warten 30 Stunden warten Blablabla Geht er weiter, Bro Alter, what the fuck Mein Auge juckt So, weiter geht's Mit Aquatic Ambience Das geile Lied Was ich so gerne feier So, jetzt sind wir schon wieder dort, wo wir waren Wobei, nee, wir sind Wir sind noch ein bisschen Ein kleines Stück ist hier noch Bis wir wieder dort sind Aber wir sind echt schon knapp dran Muss man einfach so sagen So, im Schnellrang Was? Ich hab doch nicht mal was gedrückt Sowas kotzt mich an an Wasserleveln Mann, die Steuerung ist scheiße Ich hasse Wasserlevel Das ist so ab Fuck Das sind einfach nur kacke Diese Wasserlevel, ey Ich hasse Wasserlevel, Alter Leck mich am Arsch Du Hohensohn, Alter Boah, ich hab keinen Bock mehr auf dieses Level Jetzt schon nicht mehr, ey Ich hab keinen Bock mehr auf Wasserlevel Das ist das Der Spaß fangt erst richtig an Wasserlevel, ey Ich liebe die Nicht Wieso muss ich mir so einen Scheiß antun? Wieso? Ich mag Wasserlevel nicht Ich kann sie nicht leiden Ich kann sie nicht leiden Auch nicht in DKC In gar kein Spiel kann ich sie leiden Gut, außer wenn sie richtig gut gemacht sind Aber Die sind gut gemacht zwar Muss ich ehrlich zugeben Aber ich mag die nicht Gut, ich mag sie wirklich Die Wasserlevel sind wenigstens innovativ und so weiter Aber Ist immer noch meine Hasswelt Weil es eine Wasserwelt ist Und ich hoffe, es gibt bald wieder Wir kommen bald wieder in die Schneewelt rein Weil es ist eine geile Welt Da gab es viel Innovativität in dieser Welt Und ich mag sowieso generell Schneelevel Egal welches Spiel Ob Battlefield oder Donkey Kong Country Ich mag die Schneelevel Aber in echt mag ich kein Schnee Das ist irgendwie ein Saulol Ne? Findet ihr auch bestimmt Saulol, oder? Ich meine, ich mag in real life kein Schnee Wo gibt's denn sowas? Keine Ahnung, ne? So, aufpassen hier, Bro Und aufpassen, wie du spielst Denn ich bin gleich Außer Puste Und wir sind sogar durch jetzt gerast So, verpiss dich, du Viech Alter, nerv mich nicht Alter Mach doch, spack doch nicht so ab, du Wichser So, hier waren wir ungefähr Ne, danach erst Hier gibt's Hier ist Es ist kein Hindernis hier Aber jetzt kommt Die schwierige Stelle Wobei, nicht mal so schwer Aber Wo sind wir gestorben eigentlich? Weiß ich gar nicht mehr Äh Hier nicht, oder? Ne, nicht an dieser Stelle Nicht glaub Ja, hier gleich Hier gleich Genau hier Ne, hier nicht Ich meine jetzt hier, genau Genau hier bin ich gestorben, ne? Ach Gott Und es wird erstmal Erstmal jetzt erst schön Jetzt wird's erstmal sehr Jetzt erst schön schwer Ach Gott Wartet mal Richtiges Timing und YOLO YOLO Alter What the fuck, man Du Spasti Hör doch auf So krass zu sein Du scheiß Level Leck mich Alter What the fuck Bist du gestört, du Viech Leck mich Alter Komm, geh weiter So Nee Nicht schon wieder Okay, geh weiter Geh schnell weiter Super Oh yeah Ich stelle's mir natürlich nicht leicht vor Oh, Alter Da ist das Ziel Geht jetzt ein Oh, halt, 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 halt Endlich, ey Endlich ein scheiß Wasserlevel hinter mir Player del Kong Das war nicht das schwierigste gewesen, aber Wenigstens ist es erstmal weg Das heißt, ein Level weniger von dieser scheiß Welt Ach Gott Ich hab bis jetzt immer geschafft, in zwei Parts eine ganze Welt zu schaffen Die Wasserwelt wird die einzigste sein, die ich vielleicht nicht schaffen werde In zwei Parts Da bin ich mir sicher sogar Okay, dann kommen wir, gehen wir ins 4a erstmal rein Ein bisschen Abwechslung muss sein Da, da, da Was ist eigentlich das für ein Level? Aqua Mater Hm Äh, sehen wir jetzt gleich War das, nee, es war nicht das Labyrinth, das kann das nicht sein Ah, das war Nee, kenn ich aber noch nicht War da Ah, das war, glaub ich, ein Raketenlevel, oder? Kann das sein? Kann das sein? War das ein Raketenlevel? Alter, hör auf, Mann Alter, ich kann wenigstens noch hier unten sein Das ist wenigstens cool Also, kein Abgrund hier Und es ist ein Es ist mal ein Overworld-Ding Ah, genau, jetzt weiß ich, welche Welt es war, oder? So, komm So, dann bleib mal hier, Bro Geh, bleib Gut Nee, warte Es war ein Gemischmasch, glaub ich, eher Nee, bis jetzt kann ich mir immer noch keine Meinung bilden Also, noch kein Level erahnen hier Oder überhaupt erinnern an eins Ah, ja, warte Ah, genau, das war dieses Wackelding Dingsbums da Genau, die geile Musik ist wieder hier von DKC2 Genau, da habe ich immer gefehlt Beim Puzzleteilsuche Hier war zum Beispiel eins Da unten war eins Eh, natürlich noch Aber das Level ist ja nicht mal so schwer So schwer ist es ja nicht mit Dixi Und die Musik ist einfach so geil Von DKC2 Ich mag die Wassermusik von DKC2 Ach, scheiße Leck Ah Was, was, wo kommt der scheiß Hi Wie soll man da überhaupt drunter? Wie soll das gehen, bitte? Aber das Level ist wenigstens cool Das mochte ich auch Weil es wenigstens nicht unter Wasser ist Weil das so krass unter Wasser ist Und finde ich cool Super sowas Sowas ist Abwechslung In so einer Wasserwelt Gibt es wenigstens Abwechslung bei DKC Es müssen ja nicht immer nur Gescheite Wasserlevel sein Bei NSMB In Mario Bros zum Beispiel Sag ich jetzt mal Gab zum Beispiel keine Abwechslung Sowas wie Solche Level Abwechslungslevel Doch, warte mal Wobei Doch, es gab welche Bin ich blöd Aber ich meine Zu Innovativität gab es nicht so sehr Ne Also so innovativ war es jetzt Ah, wieder nett Was? Ich war doch auf dem drauf Das können tausend Leute bezeugen Okay, jetzt können nur 300 Leute bezeugen Ach Gott, das ist so scheiße Ich liebe deine fette Mutter Du kleine Hohenzone Ach, lutsch, Sip Du Pisser Alter, mal, Alter Oh, geh mal weg, Bro Dieses Leben, was du führst Ist so ehrenlos Doch, deine fette Mutter Lebt so Ah, ah, ah Ein Gutfeller Mach dir die Zähne hart Und dafür boxe ich Deine Mutter mit meinen Zähnen hart Und deine Tochter mag es hardcore Denn ich halte, was ich verspreche Wie ein stotternder Moderator Ey Das sind die Kehrseiten der Straße Denn du bist nur ein Müllmann Und Kehrseiten der Straße Und jetzt gehen wir weiter So, hier Jetzt kam die Stelle Hm Bis jetzt Langsam gehen, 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 gehen Geht doch Das ist eigentlich nicht so schwer Das geht eigentlich voll klar So warten auf diese scheiß Liane Hier, weiter geht's Bro Den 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 So, diese Stelle war ein bisschen Anders Als man es gewohnt ist Und hier war ich, glaube ich, gar nicht, oder? Kann das sein? Ne, hier war ich nicht Oder? Ne, wobei doch, doch, doch Nein Nein Boah, ich hasse diese Welt Ich kann sie nicht leiden Boah, ich hasse Wasserlevel, ey Die sind einfach überall scheiße Meine Fresse, ey Gutes Level macht Spaß, aber Ich bin scheiße, Mann Ich bin so unfähig für das scheiß Wasserlevel, Mann Ich bin so scheiße unfähig Muss ich ehrlich zugeben Ich bin scheiße unfähig Ich weiß, Freunde Ich weiß Bescheid Ich bin einfach so blöd für diese scheiß Wasser-Unter-Wasser-Welten Seht ihr, wenn ich immer unter Wasser bin, dann verkacke ich meistens immer Und verglich die Kontrolle Weil ich deine Mutter gerade bänge Diese kleine Kachpa Die wollen mir eine blasen Doch ich gebe dir einen Haken und verpiss dich Die Musik ist einfach nur so richtig geil Die ist episch, ey Ich mag DKC 2 Ihr wisst es, oder? Okay, ne, ich wisst ja eigentlich gar nicht Weil ich es noch nie Let's Played hab Wird aber noch kommen Das verspreche ich euch Ihr seid jetzt nur pausiert Jetzt grad Es liegt Es hat einen wichtigen Grund, wenigstens Warum kommt der scheiß Hai immer, wenn ich springen will? Auf jeden Fall wird jedes DKC noch gemacht Keine Sorge, Bros Donkey Kong 64 ist auch noch ein Spiel, was ich noch nie gemacht habe Müsste auch noch kommen Leck mich am Anus rein DKC wird überall noch Let's Played Du Spasti, lass mich doch mal in Ruhe So, komm, geh weiter, Bro So, geh mal weg Du Pisser So, jetzt geh hoch Geh hoch, Bro Alles klar Es wird aber Es ist nicht schwierig Ich verstehe nicht, warum ich so blöd bin Und einfach Nix hinkriege Ich bin einfach zu dumm für dieses Spiel Geh mal weg Du scheiß Kalito Genau Das könnte so überspringen Wieso mach ich das eigentlich nie? So, jetzt kam die Stelle, ne? So Hier müsst ihr aufpassen Aufpassen, aufpassen Werd ein Werd ein Werd ein Gesagt Ah Ah Alter What the fuck Ist das krank, Alter? Ist das kranker Shit? Bro Ach nee Ach nee, jetzt nochmal So ein Scheiß jetzt Muss das sein Muss das sein Gut Wenigstens hier schon mal Genau hier gab's so ein Puzzleteil Das haben wir wenigstens jetzt schon Oh, und warte, warte lieber Wir machen's extra langsam Scheißegal Abtache, wir sterben nicht Hier gab's das Secret Exit, ne? So, aufpassen, aufpassen Einfach langsam gehen Dann passiert dir schon nix Okay Das ist gar nicht schwer eigentlich Jetzt kannst du schon weiter Super Sieht nicht mal so schlecht aus Och Gott Muss das sein Och Gott Muss das Och Gott Geht doch Bitte Muss man das auch noch teilen, oder was? Wenigstens geschafft Geil Sehr zufrieden damit Alter Ah, mach A Oder hab ich schon gedrückt? Ja, hab ich gedrückt Alles klar So, jetzt 4-2 Was erwartet uns dort? Ich weiß es nicht Ich weiß es jetzt selber nicht mehr Müssen wir schauen Und ich kann's ja natürlich nicht auswendig Noch einmal durchspielen Ich mein Das wär schon Crank Ne? Aquatec Hm, sagt mir auch nix der Name Das einzige was ich mir merken konnte War das Halligalli Und Mit der Krake Und der Labyrinth natürlich Das K-Level kann man sich auch so merken Ja Zum Glück ist das K-Level Wenigstens Kein Wasser Ah, das war das Level hier Das ist cool Ah, Laura-Level Nice, Bro Okay Ein Level wenigstens Das Spaß machen würde Von dieser Wasserwelt Was ich auch ziemlich geil finde Muss ich ehrlich sagen Okay, weiter, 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 weiter Bla, bla Und wir fahren Ah, das war das Labyrinth Glaube ich Wobei Ne, es zählt jetzt für mich Ne, es war ein anderes Labyrinth Meine ich Also ich mein jetzt ist Äh, das Ding Labyrinth Das Äh, das Loren Labyrinth Wenn es überhaupt ein Labyrinth ist Ich find's jetzt nicht so als Labyrinth Aber Es ist eigentlich kein Labyrinth, meine ich Es ist halt eine coole, äh Schiene Cooles Loren Level Kann man so sagen, ne So, Bro Lol So, dann geh mal weg Hier entlang Geh hier entlang Perfekt So, bis jetzt hab ich Gar keine Fails Das ist super Das soll auch so bleiben Damit bin ich voll Ganz und ganz zufrieden Ach Gott Muss das jetzt sein Muss das jetzt sein Oh, okay Druck dich Alter Warum Das ist krank Okay, das Level ist nicht so schwer Krieg mal hin, Bro So, jetzt mach schneller hin Hin, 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 Bro So, da muss man sich einfach nur das merken Das Levelaufbau her Vom Levelaufbau her Muss man das sich merken Schwer ist es jetzt nicht, aber Crank ist es trotzdem Stamm und warum ist denn nicht Wie süß die Fotze nicht so hochgesprungen Diese kleine Träger, Schlampe und Scheiße Scheiße Alter, mein Auge juckt Natürlich im Loren Level So was passiert Und da war ein Bonus Habt ihr doch gesehen, ne Da unten war so ein Fass Alter Mein Auge Ich muss jetzt nur noch mit einem Auge spielen Das ist auch krass Ob ich das schaffe mit einem Auge Das wäre krass Alter, bleib mal ruhig Alter, mein Auge, man Fick dich Ich weiß, ich sehe nur mit einem Auge was Okay, perfekt, perfekt Perfekt Stiming Fick dich So, jetzt ist Jetzt kann ich wieder mit beiden Augen sehen Das ist super Alter, Mann Boah, die Musik ist einfach nur episch, aber Komm jetzt Komm, jetzt wird episch Episch Werd episch, Mann Bitte, Bro Ich wette mit dir Dass du eine fette Sau bist Jetzt leck mich am Anustrip So, hier passiert dir nix Hier passiert da nix Weil die nach links Rollen So, jetzt aber Jetzt passiert dir was Würde dir was passieren Wenn du jetzt nichts machen würdest So Jetzt wird's episch So, jetzt kommt die geile Musik Komm, geh weg, Bro Alter Komm, werd noch asozial, Alter Alter, mein Auge juckt jetzt Genau Alter, mein Auge spinnt immer noch rum Ah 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 Okay Hör auf zu stöhnen Ich mein's ernst Oh, das ist Crank Crank, Motherfucker Das ist Crank, Motherfucker So, jetzt geht's wieder 2D Besser so Alter, ich hab so einen Schiss, Alter Das kann Auch das noch Auch das noch Fick die Henne, ey Das war die feine Station, ne So, das krieg ich hin, aber Hoffe ich jetzt wenigstens Na Neeeein Nein! Ja! Und nein, Brüdi, mein Mikro ist alles stabil, nur ich kann es nicht fassen, dass ich jetzt verloren habe. Ach Mann, Alter, das ist so scheiße. Hat mir jetzt voll den Tag versaut, muss ich sagen. Guter Tag, wäre ich eh nicht mehr lang gewesen. Wäre auch nicht mehr so lang gewesen. Aber ein Sieg wäre jetzt doch nicht so schlimm gewesen, oder wer? Ja, oder V2 soll ich eher sagen. Muss sowas sein, muss sowas sein, das finde ich nicht cool. Alter, hör auf zu laggen. Boah, ich muss mich einfach so fucking konzentrieren, das ist abnormal. Das ist abnormal schwer. So, komm, jetzt ist die letzte Stage. Bro, ich vertraue dir. So, dann bleib hier links. Ich glaube, ich sollte lieber in der Mitte bleiben, ungefähr. Alter, jetzt habe ich es geschafft. Noch nicht ganz. Ernsthaft? Seriously? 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 Es macht mich nicht mal aggressiv, es macht mich einfach nur fertig. Es macht mich einfach nur fertig, ich habe einfach keinen Bock mehr. Ich habe einfach keine Lust mehr, Alter. So, auf sowas habe ich keinen Bock. Ich habe es geschafft. Ich habe ihn überrascht. So Oh, ich werde mich jetzt einfach konzentrieren. Ich will jetzt einfach nur keine Fails mehr bieten. Es ist einfach nur Scheiße, was ich hier mache. Und wieso nehme ich das eigentlich überhaupt noch auf? Ich weiß selber nicht. Soll das eigentlich schon längst cutten, aber... Scheiß drauf. Bin sowieso angepisst genug. Schweiß dich gleich in die Wand! Meine Fresse! Wir sehen uns dort wieder. So. Dann waren wir hier stehen geblieben. Und ich hoffe, dass wir es jetzt endlich mal packen werden. Weil sonst raste ich richtig aus. Und das wollt ihr nicht sehen. Alter, jetzt komm! Bitte hör auf! Auf, Bro! Genau in der letzten Minute. Natürlich vorm Ziel gestorben, das ist klar. Das ist immer so. Und... Ich bin eigentlich überhaupt nicht aggressiv gerade, aber... Das macht mich fertig, Bro. Toll! Aber wenigstens haben wir es jetzt geschafft, Alter. Aber auch Skin habe ich gar nicht mal so lange gebraucht, finde ich. So, 4-3, Tiefsee-Torrorismus, Terrorismus, sage ich dazu. Äh, Dixi schwimmen wir natürlich. Immer! Und ich bin jetzt ein bisschen angeschlagen von diesem Scheiß-Level. Und deswegen kommentiere ich ja nicht so viel. Ich hoffe, ihr versteht das. Ich hoffe, ihr versteht den Müll. Und... Ja! So, was ist das jetzt für ein Level? Oh! Warte mal! Nee, oder? Das ist dieses Level. Aber das ist richtig geil. Das erinnert mich irgendwie an Rayman Legends Musik. Der Anfang. An die Rayman Legends Wassermusik. Erinnert es mich. Es gab hier... Okay, warte mal. Es ist doch in Rayman Legends... Im Original gab es auch welche. So, was muss ich machen hier? Du Viech. Genau hier runter. Hä? Was muss ich jetzt machen, Alter? Ich habe keine Ahnung, wo ich hin musste, Mann. Was soll denn der Mist? Ich habe keine Ahnung, Alter. Okay, weiter. Weiter. Laber mich nicht vor. Jetzt du Viech. Du Viechko. Herr mit dem Mikro. Rot liegt hier auf mein Gehlt. Komm zu meiner Beepshow. So, bis hierhin kann ich es eigentlich locker auswendig. Es ist auch kein Problem, das auswendig zu lernen bis dahin. Es ist eigentlich kein Problem bis hierhin. So, dann ist das kaputt. Und jetzt, glaube ich, jetzt diese Viecher da treffen, ne? Genau. Jetzt macht er das, glaube ich, kaputt. Ja, genau. Und dann kann man weiter. Das ist ziemlich geil gemacht, muss man einfach so sagen. Das finde ich auch ziemlich episch. Das Level finde ich einfach episch. Okay, geh mal weg, Bro. Okay, die gehen nacheinander. Nach und nach. Gehen die kleiner, werden die mal kleiner. So, hier gab es, glaube ich, einen Checkpoint, ne? Aber jetzt zum Glück. Ey, was für zum Glück, ey. Hier gibt es leider jetzt keine Checkpoints mehr. Ist aber auch jetzt egal. Ist ja nicht so wichtig, finde ich. So, komm. Komm, Baby. So, geh lieber da runter lang. Weil anders können wir nicht da hoch. So, hier hoch. Genau. So, jetzt brauchen wir Seifenblase. Um ein bisschen Luft zu schnappen. Runter, runter, Bro. Alter, leck mich. Alter, was soll ich da machen? Oh, bleib da unten. Genau, geh hier lieber lang. Die Musik ist aber ziemlich geil. Und da ist Seifenblase. Die brauchen wir. Warte mal, was muss ich hier machen? Ich glaube, hier rollen, ne? Genau. Geh weiter. Geh weiter. Stopp nicht. Stopp nicht, Bro. So, dieses Level ist einfach nur krass. Ich mag dieses Level irgendwie nicht. Ich feier die Idee, aber... Das im Hard-Mode ist einfach... Crank. Soll ich sagen? Okay. So, bam. Genau so. Ach, scheiße. Da muss jetzt so durch. Okay, kann man da hoch? Nee, ne? Da oben ist zwar was, aber... Okay, das ist krank. Das ist crank. Das ist richtig crank. Alter. Das war knapp, Alter. Das war richtig knapp. Oder? Oh, hier. Genau, hier gab's dann... Die letzte Sequenz. Och, Gott. Ich erinnere mich noch, ey. Fuck you, Mann. Da war ein Puzzleteil. Da ist ein Puzzleteil, Mann. So, ich will jetzt nicht sterben. Ich hab jetzt keinen Bock zu sterben. Och, nee. Och, nee. Ah, warte. Doch, man braucht diese Viecher hier. Müsst halt, äh, schnell wie möglich dort machen. Genau, jetzt geht er außen rum. Alter, bleib mal ruhig. Dixi, bleib ruhig. Genau. Perfekt. So. Genau, jetzt geh weiter. Geh schnell, geh schnell, geh schnell. Geh schnell. Geh schnell. Bam. Och, nee. Du Viech. Bam. Nein, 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 nein. Scheiße, bitte nicht hier sterben. Bitte nicht hier sterben. Sei so, scheiße, wenn ich jetzt hier sterben würde. Scheißegal, wir haben es geschafft. First 2 oder nicht? Nee, es war nicht First 2. Kann jetzt sein. Ich glaub, dritter Versuch war das, ne? Ja. Ungefähr. Wie viele Level haben wir jetzt eigentlich geschafft? Die Tentake, äh, die Krake habe ich jetzt keinen Bock zu machen. Ja, die Krake wäre danach dran. Wir haben vier Level geschafft. Ich denke mal, das ist ganz okay. Auf jeden Fall, wir sehen uns im nächsten Part bei der Krake. Haut rein. Ciao. Ciao.